אוקיי, תודה נחמה. היום זה, אם אני לא טועה, הראשון במאי, נכון? ראשון במאי 2023, ואנחנו נפגשים במסגרת Learn יידיש ליטרטור אונליין, יום שני, ואני לא זוכר את המספר, זה מספר פגישה אולי 258 או 9, אבל מה שחשוב זה התאריך, ראשון במאי 2023. אנחנו מחכים, אולי שלמה יגיע עוד מעט. לא, עוד מעט הוא לא יגיע, כי הוא התקשר לא, אמרתי אולי יגיע בעתיד, עוד קצת זמן, אנחנו מקווים. עוד מישהו נכנס? אימי, אני מבין שהיא עסוקה בימי שני, ואביבה מסיביר. היא עוד לא, כתבתי לה, היא עוד לא ענתה לי. עוד לא ענתה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל, והיום אני רוצה להתחיל ולספר לכם על התפתחות חשובה מאוד ומעניינת. לפני שאנחנו חוזרים לדבר על השיר של סוצקרא, קיבלתי טלפון אתמול או היום מאסף לפיד. אם אתם זוכרים, אני סיפרתי לכם שאסף לפיד הוא מרצה לקולנוע בסם שפיגל במוסד הזה בירושלים, ובמשך 6 השנים האחרונות הוא עבד על עשיית סרט על קצטניק. והוא קרא כל מה שאפשר על קצטניק, והוא פגש וראיין, אינטרוויוט, כל אדם שחקר את קצטניק, או שהכיר אותו אישית. היום יש פחות ופחות אנשים שחיים שהכירו את קצטניק. במשך 6 השנים האלה, אסף לפיד הספיק לפגוש אנשים שהכירו את קצטניק, והיום האנשים האלה כבר לא חיים, והסרט עוסק בקצטניק הסופר, קצטניק ניצול השואה, ואני חושב שזה יהיה הסרט היחיד שמישהו עשה אי פעם באופן מקצועי על קצטניק. בזמנו סיפרתי לכם ש5 אנשים פנו אליי במשך השנים, אנשים שרצו לעשות סרט על קצטניק. כל אחד בזמן שלו, אבל לא יצא מזה שום דבר. הם התחילו, הם עבדו, אבל לא גמרו ולא עשו סרט. אסף לפיד הוא היחיד שפנה אליי, והשלים ועשה סרט שלם. והוא לפני כמה חודשים כתב לי שיקרינו את הסרט ביום השואה, לפני כמה שבועות. ברגע שראיתי שביום השואה הסרט לא הוקרן, אני כתבתי לו לפני 3 ימים מה קורה.
והוא ענה לי היום. והוא אמר ככה, התאגיד שהיה צריך להקרין את הסרט, אמר לו שהתאגיד נותן לו רשות להקרין את הסרט מאוחר יותר, מפני שיש פרינציפ, שאם רוצים להקרין סרט בחוץ לארץ, זה צריך להיות פעם ראשונה שמקרינים סרט בכל העולם. אז התאגיד פה בארץ נתן רשות לאסף לפיד, שהוא יקרין את הסרט שלו על קצטניק, קודם כל בחוץ לארץ, בפסטיבלים של סרטים. ואחרי שהוא יקרין את הסרט בחוץ לארץ, הוא יוכל גם בארץ. אז הוא כתב לי היום, שהוא יודיע לי, מתי הסרט יהיה בחוץ לארץ, ואחר כך מתי הוא יהיה בארץ. עכשיו, הייתי בקשר עם אסף לפיד במשך השנים האחרונות, ואני יודע שזהו סרט חשוב, כי הוא ידע כל מה שצריך לדעת על קצטניק, הוא ראיין גם אותי וגם את מוניק דהן, וזהו סרט שמנסה להציג בפני הקהל בעולם ובארץ, מי זה קצטניק ומה הוא עשה בספרים שהוא פרסם. אז אני עכשיו אסביר קצת למה הסרט הזה חשוב, וכדאי יהיה, אני אודיע לכולכם, כשאני אדע מתי מקרינים את הסרט, לדעתי כדאי יהיה לכם לראות אותו. ולמה הוא חשוב? אתם אולי יודעים, אולי לא יודעים, שהספר הראשון שהתפרסם על השואה מיד אחרי המלחמה, בסוף 1946, הספר הראשון על השואה, זה היה הספר של קצטניק, סלמנדרה. אני חושב שלא סיפרתי לכם על זה. קצטניק הדפיס וכתב 6 ספרים על השואה. הספר הראשון נקרא סלמנדרה. נחמה, את מכירה את הרומן סלמנדרה? Ich habe gehört, aber ich habe nicht gelernt. Das ist auf Hebräisch oder Jiddisch? Das ist auf Hebräisch. ורה, את קראת את הרומן סלמנדרה? לא קראתי, לא. לא. לא דניאל. קראתי של קצטניק שום דבר. דניאל, אתה מכיר את הרומן סלמנדרה? שמעתי, אבל לא קראתי. אוקיי, אז אני אגיד לכם כמה מילים על הרומן. אני כתבתי ספר על הרומן הזה, מחקר על הרומן סלמנדרה, הספר הראשון שהתפרסם אחרי המלחמה על השואה. קודם כל, ושכתב אותו קצטניק, קודם כל, מה זה השם הזה סלמנדרה? מישהו יודע? מה זה סלמנדרה? ורה?
אני לא יודעת להסביר את זה בעברית. אני יודעת מה זה, אבל לא יודעת בעברית. ברוסית לא את יודעת יודעת? באנגלית. באנגלית, אז בבקשה. לא יודעת, גם באנגלית. גם אני באנגלית. יודעת רק ברוסית. רק ברוסית. אבל אין כאן מישהו שיוכל לשמוע אותך ולתרגם לנו. נחמה. Ich habe ein Oxford Kleiner Wörterbuch. Salamander, das ist ein Noun. Lizard-like animal. כן. Das ist aus. das ist aus. Das yeah. ist יבניק. דניאל, אתה יודע מה זה הסלמנדרה? זה חיה כמו, כן, זה חיה. כן, איזה חיה? חיה שמחליף את האור שלו, כמו דומה קצת צפרדע. כן, אני חושב שיש לי פה על השולחן, אני כשהייתי בספרד, גאודי, שהוא האדריכל הספרדי, הוא עשה פסל של סלמנדרה, אבל אני לא מוצא את זה, צריך להיות פה אצלי על השולחן, אבל רגע, הנה, אתם רואים? רואים? לצד ימין בבקשה, כן? ולמטה? כן. זוהי הסלמנדרה, זה הפסל שהאדריכל הספרדי גאודי בספרד שם באיזה גן שהוא עיצב, כן? עכשיו נדבר על החיה. מה זאת החיה הזאת? ולמה... שונה לפי האור של השמש. מה אתה אומר? שהאור שלה, שונה לפי האור של השמש, מחליף את הצבע של האור שלו. טוב, זה לא הדבר החשוב. הדבר החשוב... לא, אולי חשבתי שהוא לקח את זה כסמל, אולי, אני לא יודע. אז אני אסביר, אני עכשיו אסביר. אבל אם לא יודעים, אי אפשר לנחש. You cannot guess. מפני שהסלמנדרה, החיה הזאת, יש לה היסטוריה ארוכה מאוד, גם בתרבות הרומית, גם בתלמוד, כן? גם בארץ ישראל, אז צריך לספר בצורה מסודרת. הסלמנדרה מופיע בפעם הראשונה אצל ההיסטוריון הרומאי פליניוס הזקן. ובספר שלו הוא אומר שהסלמנדרה זוהי חיה שהיא חסינת אש. She's fireproof. האגדה אצל הרומאים אמרה שכאשר הסלמנדרה נמצאת בתוך אש, היא לא נשרפת. אז פליניוס הזקן, הרומאי מהמאה השנייה אחרי ישו, רצה לחקור את הנושא. הוא היה חוקר טבע. אז הוא לקח סלמנדרה, שם אותה באש, והיא נשרפה. זאת אומרת שהאגדה שהסלמנדרה היא fireproof, זוהי אגדה. היא אפילו מופיעה, אם אני לא טועה, אצל אריסטו. בתלמוד מדברים על הסלמנדרה בכל מיני מקומות, גם בקשר לאגדה הזאת
שהיא בתוך האש לא נשרפת, שהיא fireproof. זאת אומרת שהאגדה הזאת היא אגדה בינלאומית מאוד מאוד עתיקה. כמו נביא דניאל. כמו מי? נביא דניאל. דניאל. נכון. כן, דניאל. כן. עכשיו, בטבע, כשמדברים על סלמנדרה, יש האגדה על הסלמנדרה, היצור האגדי, אבל יש גם סלמנדרה בטבע. הסלמנדרה בטבע נמצאת תמיד עמוק באדמה במקום לח, מקום שיש קצת מים, ובארץ ישראל אפשר למצוא אותה בגליל, כן? והשאלה היא עכשיו, למה קצטניק נתן שם לרומן הראשון שלו על השואה, והשם היה סלמנדרה. אז קודם כל אתם צריכים לדעת שקצטניק, לפני המלחמה, יחיאל פיינר, הוא היה תלמודיסט, הוא היה תלמיד ישיבה, והוא למד בישיבה. וקצטניק הכיר מה שכתוב על הסלמנדרה בתלמוד. וכאשר התחילה מלחמת העולם השנייה, וכאשר הוא היה בשואה, וכאשר הוא היה באושוויץ, ששם שרפו בני אדם, וכאשר הוא היה ניצול השואה ולא מת באושוויץ, ולא שרפו אותו באושוויץ, הוא חשב שלספר הראשון על השואה הוא יקרא סלמנדרה. במכתב שהוא כתב לארץ, הוא משווה את עצמו לסלמנדרה, כי הוא היה בשואה, הוא היה באושוויץ, הוא היה באש, והוא ניצל, הוא לא נשרף. אז קצטניק הכיר את האגדה על הסלמנדרה, והשתמש בשם האגדי כניצול שואה, ברומן הראשון שהוא כתב על השואה. מישהו רוצה להגיד משהו או לשאול לפני שאני ממשיך? דניאל? לא, זה במיוחד. ורה? לא. נחמה? No, ich habe nicht gelernt das Buch, weil es ist in Hebräisch. Efter es ist übergesetzt auf Englisch. Ja, seinen Übersetzungen, aber der Riker ist lehnen das Buch in Original, aber der Original ist nicht Hebräisch. Der originelle Text Salamandra ist in Jiddisch. Oh. Und ist keinmal nicht abgedruckt geworden. Oh. Und ich gerät zu dem jiddischen Mocker, dem jiddischen Original, ob ihr gearbeitet und ihr gerät zu das Abdrucken. Es ist nicht gedruckt geworden auf Jiddisch? Keinmal. Es ist... Keinmal nicht gedruckt geworden. Kacetnik hat mir gegeben dem Original. Auf Papier? Xaviat. Oh. Auf Xaviat, ja. Kacetnik hat mir gegeben dem Original Xaviat
Und ich habe ihm zugegräht zum Druck, aber mir darf noch arbeiten ein bisschen auf dem. Und ich will euch sagen, als der originelle Xaviat Salamandra auf Jiddisch, was Kazetnik hat mir gegeben, ist nicht der originelle. Vor ihm ist gewesen ein Xaviat auf Jiddisch, was ist verloren gegangen. Und Kazetnik hat gegeben, hat gehabt eine Sekretärsche, was hat kopiert dem Original auf Jiddisch. Und mir hat gegeben die Kopie von dem Original auf Jiddisch. Und ich hoffe, in der Zukunft abdrucken dem Original. Auf Hebräisch hat Kazetnik abgedruckt eine Übersetzung, was nicht hat gemacht. Die Übersetzung hat gemacht ein Übersetzer von Jiddisch auf Hebräisch und es hat redagiert die Übersetzung auf Hebräisch Yud Dalet Berkovich. Der Schreiber, was ist gewesen, der Korre von Shalom Aleichem, Yud Dalet Berkovich hat Chasene gehabt mit der Tochter von Shalom Aleichem. Und Yud Dalet Berkovich ist gewesen ein wichtiger Schreiber, sei auf Hebräisch und sei auf Jiddisch. Und hat redagiert die Übersetzung von Yud Lamed Baruch, was ist gewesen ein Übersetzer von klassischen Werk auf Hebräisch und auch von Jiddisch. Das heißt, als wir haben die hebräische Übersetzung von 1946, aber der Moker auf Jiddisch darf noch abgedruckt werden. Und was befindet sich in dem ersten Buch, was Kazetnik hat geschrieben wegen der Shoah? Das ist sehr ein wichtiger Buch wegen der Shoah, weil ist geschrieben geworden von Agerateweten von der Shoah. Von einem Schreiber wie Kazetnik, was hat übergelebt alle Stadies von der Shoah. Und in seinem Buch Salamandra beschreibt Kazetnik in 12 Kapiteln. 12 Kapiteln. Jeder Kapitel beschreibt einander Stage, einander Stadie in der Shoah. Kazetnik hat das getan on purpose. Hat gewollt überlassen a literarisch-historische Beschreibung, wie soll die Shoah hat sich entwickelt. Wie es hat sich angehäuben in Sosnowitsch, wo Kazetnik ist geboren geworden, und wo sind gewesen die verschiedenen Etappes, die verschiedenen Stadien von der nazischen
und deutscher Annihilation von den Jiden. Aber es ist wichtig zu sagen, als viele, wenn Kazetnik schreibt, wenn das, was ist geschehen mit ihm in Sosnowitsch, wo ist geboren geworden, sein Kavone, his intention, היה לתאר מה קרה בשואה בכלל. ואיך אנחנו יודעים? ויעזוי wissen wir, als der Roman Salamandra meint zu beschreiben, was ist geschehen mit Jiden in Mizrach-Europa בכלל, weil Kazetnik noch der Milchome hat abgedruckt 9 Versies, 9 verschiedene Versies von Salamandra. Und jede Versie, jede später dicke Versie, hat gemacht Änderungen, Shinuim. Beim Onheib geht nehmen von Gassen in Sosnowitsch. Aber in die später dicke Versies nimmt auch den Namen, was hilft uns identifizieren Sosnowitsch, und schreibt die jüdische Gasse. Und nimmt auch noch Identifikationssachen von der ersten Versies. Und beim Sof, Salamandra, die letzte Versie, kann man nicht wissen, dass das ist Sosnowitsch. Und noch eine Sache. In dem Roman Salamandra, der Monter Emesse steht. Was Sachen, was sind geschehen in verschiedenen Städten in Mizrach-Europa. Aber Sosnowitsch wird nicht der Mond Bichlal. Aber wir wissen, als erzählt, wenn Sosnowitsch, weil dort hat gelebt in der Zeit von der Shoah. Das heißt, Kazetnik hat mit der Kavone on purpose nicht der Mond Sosnowitsch, weil hat gewollt, als der Lehener nach der Milchome soll lehnen dem Roman Salamandra wie ein Roman von der Shoah in Mizrach-Europa und nicht wie ein Roman von einer Stadt. יש שאלות לפני שאני ממשיך? אז wenn ich lerne das Buch auf Englisch, das ist übergesetzt von Jiddisch. Nein, nein, Moment. Das ist übergesetzt von Hebräisch. Meine ich. Und das Hebräisch ist übergesetzt von Jiddisch. Also das ist von Original in Jiddisch. Okay. Also das ist nicht die gleiche Übersetzung von Jiddisch auf Englisch. Nein, der Fall ist wichtig, wenn es wird erscheinen, ob es wird erscheinen, die jiddische originelle Version, darf man das lernen auf Jiddisch. Okay, ja. Für was das Buch ist nicht daraus auf Jiddisch, in Jiddisch. Was ist gewesen die Siebe? Ich will auf eine Frage. Nechama fragt, ob Kazetnik hat sich geraten von der Shoah. Und ob hat gehabt mit sich dem jiddischen Original. Für was
hat das nicht gedruckt, allein. Hat auch gekannt, da in Israel, wenn ist gekommen von der Shoah, Abdrucken dem Original. Für was ist gewesen aktiv beim Abdrucken dem die hebräische Übersetzung und nicht dem jüdischen Original? Entfere ich auf der Frage von Nechama. Kazetnik hat gewollt sehr Abdrucken dem Original auf Jiddisch. Wenn ist gekommen, kein Israel, hat gehabt mit sich dem jüdischen Original. Und hat sich gewendet zu Publikationsinstitutions und gewollt abdrucken bei sie dem Original. Und alle Institutions, zu welcher hat sich gewendet, Editorials, haben nicht gewusst, ob man darf abdrucken, als ein Buch wegen der Shoah. Für was? Weil Salamandra ist ein Roman von horrified things. Keinmal hat man Israel gleich nach der Milchome nicht abgedruckt ein Buch wie Salamandra. Limoschel. Der Buch der mir hat ihm abgedruckt, hat ihm gesehen, wer es ist gewesen, der Manager von Beit Bialik. Was ist euch gewesen, ein Kritiker. Und hat geguckt im Buch und gesagt, ja, wer schreibt wegen so eine schreckliche Sachen? Wegen der Shoah darf man schreiben mit Commiseration und nicht wegen schrecklichen Sachen. Und seine Gewinn Kritiker, was für sie ist, gewinn ein Schock. Salamandra. Und die Gesellschaft in Israel ist nicht gewinn gerät zu hören dem Emes, was Kazetnik hat geschrieben in Salamandra. In Salamandra sind da schreckliche Kapitel wegen der Shoah, was in jener Zeit, in 1946, 47, die israelische Gesellschaft ist nicht gewinn gerät zu bekommen den Schock von das, was ist geschehen in der Shoah. Und Kazetnik ist nicht, hat nicht Matzliach gewesen, abzudrucken dem jüdischen Original. weil ישראל, החברה בישראל, מיד אחרי השואה, לא הייתה מוכנה נפשית להתייחס לרומן של קצת. Ich habe euch erzählt, als Yeshayahu Spiegel hat übergeschrieben seine Erzählung wegen Anna Yakovlevna Temkin in Lodger Ghetto und angerufen
nach der Milchome die Erzählung Niki wegen der Hintele und gemacht eine romantische Erzählung. Die Emesse der Erzählung hat nicht abgedruckt. Hayta Retia. Es ist gewesen, Menschen in Israel seien nicht gewesen gerät zu reingucken in der Shoah, wie sie ist gewesen. In Salamandra, jeder Kapitel beschreibt einander schreckliche Tkufe. Es einen dort ist ein Kapitel in Salamandra, wie soll die Deutschen verschließen die Jiden in ein Ghetto. Dort ist ein Kapitel, wie soll die Deutschen nehmen weg Jiden zur Arbeit, Zwangsarbeit. Avoda Kfuya. Dort ist voran ein Kapitel, wie soll die Deutschen nehmen weg junge jüdische Frauen in einer Prostitutionsanstalt, der Beit Zonot. Es sind dort Kapiteln, wie soll in Auschwitz die Deutschen verbrennen Tausender Juden. Aber Beschreibung, Theorim אמיתיים. לפעמים אני חושב, ואני פעם כתבתי על זה, יש פרק בסלמנדרה, איפה שקצטניק מתאר איך מכניסים משלוחים של יהודים לתאי הגזים, ואיך נראים תאי הגזים מבפנים. ואני אומר, יכול להיות שקצטניק היה איש זונדרקומנדו, מאלה שהיו צריכים לשרוף את הגופות. אחרת, wie soll jetzt gekannt Kazetnik wissen, was es tut sich in die Krematories? Und die Beschreibungen von das, was es tut sich in die Krematories, seien מבפנים, von innen wenig. Alle Stadies, wie soll מהרגת מתגז די יידן, ויעזוי מנמת הרויז די קרפרס, די טויטה קרפרס, ונעידר מלייק תריין די טויטה קרפרס, in die Oivens, was tut man mit die Körpers, wie nimmt man heraus von die Meiler, von dem Meul von die Teute, die Goldzähner, und wie nimmt darauf die Haar von die Teute. Wie hat gekannt wissen? Es kann sehr sein, als Kazetnik ist gewesen, ich Sonderkommando. Einer von die, was haben das getan, weil die Deutschen haben ihn gezwungen. Aber wegen dem Retter kennen nicht nach der Milchome. Aber מתנהג, führt sich auf nach der Milchome. Also wie die Menschen vom Sonderkommando, wo sie geblieben leben, haben sich aufgeführt.
זה יום כמו נשגבות werden interviewt. Sie kämen nicht gewollt reden wegen dem. Und euch Katzetnik nach der Milchome hat nicht gewollt geben kein Interview und hat nicht gewollt reden wegen Auschwitz. יש למישהו שאלה לפני שאני ממשיך? אתה אומר שהוא היה כנראה זונדר קומנדו, ושלא אומר את זה, אז אפשר להסביר את זה. אני חושב, אפשר לשער, you can make a guess that this was the situation. כן, נחמה, יש שאלה? Ergens given an Edis auf Eichmanns trial und hat sich gehalscht, ja? נכון, und hat gehalscht. Und nachdem hat gerät wegen dem? Nein. Nein? Nein, in dem Moment, wenn hat gehalscht, hat man ihn weggeführt in ein Spital. He was in a hospital. ואחרי שהוא יצא מההוספיטל, לא, הוא לא דיבר. Hat Hannah Arendt geschrieben wegen ihm in ihr Buch? Ja, Hannah Arendt, Eichmann, על המשפט של אייכמן, aber Hannah Arendt hat geschrieben שטויות. מה שאנה ארנדט כתבה על המשפט, היא הייתה שם בבית המשפט, על קצטניק היא כתבה נונסנס. חנה ארנדט לא הכירה את הביוגרפיה שלו, וזה מאוד מוזר מה שהיא כתבה. ורה, יש לך שאלה, קומנטר? לא, אין לי שאלות. אוקיי. אבל מה שאני חושבת לגבי זה, כאשר קצטניק הגיע לארץ, פשוט בארץ לא היה מקובל לכתוב ספרים ביידיש. לא, לא נכון. למה? לא נכון. בארץ היו ספרים ביידיש כל הזמן. גם מראשית המאה. אני יודעת שבן גוריון לא רצה את זה. זה דבר אחר. כן. זה לא שהוא לא רצה, אלא שבן גוריון אסר, למשל, להציג תיאטרון ביידיש. כן? הוא היה נגד זה, אבל אנשים פרסמו ביידיש וכתוב, לכן הוא היה נגד, כי הוא ראה שיידיש יש לה כוח, והוא פחד שזה יהיה תחרות לעברית. לדעתי הוא טעה. מה שבן גוריון רצה או לא רצה, זה לא שינה את העובדה שבארץ ישראל כתבו ביידיש כל הזמן. וכאשר באו ניצולי שואה, הם המשיכו לכתוב. כן, ורה. מה שאני קראתי או שמעתי, אני לא זוכרת שהיה עיתון ביידיש, וכל הזמן היו סוגרים אותו, והוא היה שוב פעם בשם אחר. זה נכון, אבל היה יותר מעיתון, היו הרבה עיתונים, זה שסגרו ופתחו, כל זה נכון, אבל תרבות יידיש בארץ ישראל, גם ספרים, גם עיתונים, גם אנשים שדיברו יידיש ברחוב וכו', זה קיים מאז ראשית המאה ה-20, מ-1900, כן. זה משמח. נכון. הייתה מלחמה נגד יידיש, אפילו היו קבוצות של אנשים שבמקום איפה שהיה בתיאטרון ערב ביידיש, באו אנשים לזרוק אבנים על הקהל. אבל תרבות יידיש הייתה קיימת, כי
זו הייתה התרבות של האנשים שבאו לארץ. כן? כן. תודה. Okay, ich habe eine Frage wegen Jiddisch und Hebräisch. Gut. Für was auf Jiddisch das Buch ist gewesen sehr schlecht und für die Übergebliebene, aber nicht zu schreiben auf Hebräisch. Das ist gewesen... Moment, Nechama, ich verstehe nicht die Frage. Was ist die Frage? Salamander is Salamandra. Salamandra is geschrieben und gepublished auf Hebräisch. Ja? Für was auf Hebräisch, ein Hebräisch Buch. Okay. Das ist gewesen leichter zu lernen, zu verstehen auf Hebräisch. Nein, die Siebe Farvos meot nicht abgedruckt auf Jiddisch dem Roman, aber meot ihm ja abgedruckt auf Hebräisch. Das ist eine Frage. Ja. Das ist eine gute Frage. Abdrucken auf Jiddisch ein Buch in Medinas Israel, in Eretz Israel, in 1946 sind noch nicht gewesen kein Medina. Oder in 1947, abzudrucken ein Buch auf Jiddisch ist eine Sache schwerer, wie abzudrucken ein Buch auf Hebräisch. Weil Hebräisch ist gewesen die Sprache, auf welche man hat abgedruckt Bücher in Eretz Israel, euch fahr der Medine und sicher noch der Medine. Und כדי abzudrucken Bücher auf Jiddisch hat ihr bedarft, hat ihr nicht gehabt die Establishment, wo soll helfen. Das haben gedacht, private Gruppes von Jiden, was haben gewollt, drucken auf Jiddisch. Ist auf Hebräisch ist gewesen leichter zu drucken. Okay. Weil auf Hebräisch sind gewesen mehr Editorials, mehr Institutions, was geben heraus Bücher. Okay, Dank. Haben mir gesagt, a Salamandra hat gehabt Kapiteln sehr schwere und Kazetnik hat geschrieben dem Roman wie ein Realist. Kazetnik hat nicht geschrieben dem Roman Salamandra, כדי zu schreiben noch ein Buch. Für ihn ist gewesen wichtig, gleich nach der Milchome, überlosen ein Dokument, ein historischen, literarischen Dokument, wegen der Shoah. Und ich will sagen, als in der Renaissance der Prozess anzuschreiben, Salamandra, wie Kazetnik erzählt und wie ich habe euch geforscht, ist er so. Gleich nach der Milchome, hat Kazetnik herausgegeben in Druck Salamandra auf Hebräisch
Und in dem Buch in Hebräisch ist da eine kleine Hakdome von einer 9-10 Schures. Und dort steht geschrieben, ich rede wegen dem ersten Obdruck auf Hebräisch. Danach hat das herausgenommen. Nur in der ersten Versie Salamandra auf Hebräisch befindet sich die Hakdome. In alle anderen 8 Versies von Salamandra auf Hebräisch hat das herausgenommen. Und ich will euch sagen, was ist geschrieben in der kurzen Hakdome. Kazetnik schreibt auf Hebräisch. Da erzähle ich wegen dem, was ist geschehen in der Shoah. Und ich rufe an Menschen mit sehr Namen. Und ich erzähle das, was ist da geschehen. Und das hat herausgenommen von allen späteren Versies. Für was? Weil Kazetnik, wenn hat abgedruckt die erste Versie auf Hebräisch, hat gemeint, als das wird sein der einzige Buch, was schreibt und druckt wegen der Shoah. Aber wenn hat angeheben, abdrucken, Salamandra, hat verstanden, als das, was hat zu erzählen wegen der Shoah, kann nicht da reingehen in ein Buch allein. Mit einmal hat verstanden, als Salamandra ist nur der Reinführer zu der Shoah, was hat zu erzählen. Und dafür hat geschrieben Salamandra via Vitrina, was weiß, was seine gewähnt die verschiedenen Stadies, die verschiedenen Etappes von der Shoah. Und danach in Israel, jeder Perek von Salamandra, oder ein paar Brocken von Salamandra, hat entwickelt und pitach אותם, wie andere Bücher, wie noch 5 Bücher wegen der Shoah. Hat verstanden, wenn hat gewollt abdrucken Salamandra, als das, was hat zu erzählen wegen der Shoah, ist so viel, als man kann das nicht da rein bringen in ein Buch. כן. סיסדו, יש שאלה או קומנטר על מה שאמרתי עד עכשיו, לפני שאני ממשיך. נחמה? Ich will sagen, als wenn meine Mama hat geredet ein bisschen mit 2 Wochen zurück mit uns, in Zoom, ihr hat gesagt etwas von Klage. Ja, von Klage. Und ich will sagen, als ich habe nicht verstanden, ich habe vermacht meine Euren, weil ich habe nicht gewollt hören und wissen, was ihr hat. Und meine Mama hat mir gesagt, hast du gehört, was Jechiel Scheintuch, ich hab geantwortet, Mama, ich habe
gehört, als das ist schlecht und Interessant. aber ich habe vermacht meine Ohren. Even you, so many years after, couldn't stand it. Because my mama's Tante is given in Kluge. Und sie haben genommen, I should be more considerate. No, das ist, das ist, was hat passiert. Man darf wissen, aber etwas, was, es ist eine Linie, was ich kann nicht übergehen. No, there's a line where I can't cross zu hören, zu wissen, zu kennen. Als öfter, das ist gewesen mit Kazetnik. Ja, das ist sicher gewesen mit Kazetnik. Kazetnik hat, im Moment, ich will davon machen, Kazetnik in Salamandra, und nicht nur in Salamandra, in alle 6 Bücher, he has no mercy for the reader. Kazetnik is a realist, and he wants to be a realist because he wants to write a documentation of what happens. And he understands that it's very terrible, but he feels that his duty is to render what was terrible and how it was terrible. And this is, I would say, the greatness of Kazetnik. Because if not Kazetnik, there are no other writers, as far as I know, which were able to combine historical documentation with literature. Why I say to combine? Because when Kazetnik describes what he describes, he was not in every place and scene he describes, but he knows enough what happened, and the rest is literature. But the literature is only a kind of filling in details he couldn't know by himself. But the core of what he's describing, he knows it from being a survivor of the Holocaust. כן. כן. אני רוצה לראות כמה זמן יש לנו. השעה 6:28. היום יש לנו זמן עד 5 דקות ל7, נכון? כן. weil ich habe mein, נכון, okay. נכון, בסדר. Heimtom mir gerät, wenn Kazetnik, weil wir haben gesagt, beim Onheib, in Gichen, wird man können sehen, unter dem Film von Lapid, und ich meine, als dort werden wir kennenlernen, Asaf, wegen Kazetnik allein. Wie heißt der Film? Wie heißt der? Ich will auch sagen, wenn ich will bekommen, weil Asaf Lapid wird mir schreiben, den Namen vom Film und wenn man wird ihm weisen und so weiter. Derweil, der Film existiert schon und man sucht jetzt koidem kol ihm weisen in Deutschland und dann wird man ihm weisen da in Land. Der Film ist gebaut euch mit den Interviews, was Asaf Lapid hat gemacht mit mir, mit Monique Dehan, mit noch Menschen.
Aber ich habe nicht gesehen, weiß ich nicht. Ich weiß, dass Asaf Lapid is a professional. Und als hat gekannt alles, was man darf kennen. Stell dir sich vor, als der Film wird sein, ein wichtiger Beitrag zu der Kenntnis von dem Ort, was Kazetnik vernimmt und wird vernehmen in der Zukunft. Ich will auch sagen, als die Bücher, was Kazetnik hat abgedruckt wegen der Shoah, Salamandra und alle anderen, da seien very difficult books. Ich will euch geben ein Beispiel, was es ist geschehen mit mir. Wie ihr wisst, ich arbeite in Mifal Dov Sanan mit Assistenten, was lernen von mir, als was ich darf. Mit ich habe gesagt, 10 Jahre zurück, habe ich bekommen eine Assistentin, was ist gewesen, eine Studentin in Chugle Sifrut Ivrit in der Hebräischen Universität. Und die Assistentin ist gekommen von Deutschland, lernen in der Hebräischen Universität. Und sie ist nicht gewesen, keine jüdische Studentin, nur eine goische. Aber sie kennt gut Hebräisch und sie hat auch Arbeit mit mir. Ein Tag sage ich ihr, sei sehr gut. Ich will, du sollst lernen von mir dem Roman Salamandra. Sagt sie gut. Und sie hat dann lernen. Und nachdem, wie sie hat gearbeitet mit mir ein paar Wochen, ist sie gegangen zu lernen dem Kapitel, wo die Deutschen nehmen junge Frauen, jüdische, und führen sie weg in eine Prostitution-Anstalt. Und sie sitzt und lernt, und sie ist eine Deutsche. Und sie ist geboren geworden in einem Dorf in Deutschland. Sitzt sie und sie lernt das, und mit Amor stellt sie sich auf und sagt, ich kann nicht mehr. Ich muss weg. Und sie hat aufgehört Arbeit mit mir. She couldn't stand what Kazetnik wrote about what her nation did with the Jews. Today, she's an assistant professor in Beersheba, in Hebrew literature. Es einen gewöhnlichen Sachmenschen, was ich habe gehört, als sie haben nicht gekannt, endlich lernen Kazetniks Bücher. Which means that Kazetnik has a power in his hand when he writes about the Holocaust, because he describes events which he knows about them either from experience or from what he heard. So the books of Kazetnik about the Holocaust are not for children, and it seems that even not for some
grown-ups. Because even if you were not in the Holocaust, to hear from Katzetnik what happened there is so traumatic. But we as Jews must know it. And to read about the Holocaust only from what historians tell us, it's not enough, because historians don't deal with feelings and they don't deal with thoughts under oppression. Historians are not enough for Jews to know what happened in the Holocaust. Katzetnik adds to his way of documenting feelings from his own feelings as a survivor, and even thoughts. And because of that, I think that he who wants to know about the Holocaust must read Katzetnik. But we cannot pressure persons to read or oblige them. Because I would say that the Israeli society speaks perhaps a lot about the Holocaust, but you see in Yad Vashem what they did. They do ceremonies, they speak empty words. We have to remember, not to forget what? To remember what? Only if you read Katzetnik, not if you go to ceremonies, you will remember and you will know something. But even today, I am sure that normal people in the state of Israel are not able to confront really what happened in the Holocaust. But even if you confront it today, those who were not there wouldn't be able to understand and feel what happened. And the whole thing is so incommensurate that I doubt if we ever would be able to understand and to touch what happened during World War II. Okay. Ich habe genommen einen Kurs mit, ihr kennt Professor Sarah Horowitz? Nein. Nein? Wo lernt sie? In Toronto, York University. Aber sie ist ein Amerikaner, aber sie hat Chassene gehabt mit Kanada und sie hält Lektionen wegen Holocaust-Literatur und jüdische Literatur bichlal, למשל, wir haben gelernt ein Poem von Yona Wallach. Ja, aber Yona Wallach ist nicht gewesen in der Holocaust. No, ich weiß, aber das ist ein Moschel, was sie halt Lektions wegen Freuen in der Holocaust und wie ist der Kurs, was hier hält? Oh, das ist gewesen mit einer langen Zeit.
כן. Aber ich stelle sich vor, als sie macht nicht keine Differenz zwischen Literatur geschrieben in der Holocaust und Literatur wegen der Holocaust. Ich weiß nicht, sie ist sehr klug, sie ist ein Editor ich will euch schicken ihr Namen und etwas kurze Biografie, ja. Ob ihr sagt, als ihr habt gehört dem Kurs mit der Sachjahren zurück, ist sicher in jener Zeit hat keiner nicht geredet und nicht geschrieben und nicht geforscht, Literatur von Ghettos und Lager und Leute authentische Xavier. Okay. Okay. Is I recommend, concluding this topic, I recommend to read Katsetnik, if possible, in Yiddish, and if possible, first of all, Salamandra. Das Ganze oder nur etliche Kapiteln? Nein, das ganze Buch. Das ganze Buch Salamandra. Es wird sein für mir schwer. Für mir, das ist mehr. Ja, ich verstehe. Aber das ist ja general recommendation. Okay? Heute wir reden wegen der Shoah. Wir kennen auch nicht mit der Hakdome, ja? Mit der Hakdome. In Salamandra? Ja. Ja, das können ohnehin mit der Hakdome. Und die Hakdome können gefunden in der ersten Version von Salamandra auf Hebräisch. Okay. Aber die Hakdome ist ein paar Schuhe, 9, 10, 15, nicht mehr wie das. Ich will sagen, gut, wir haben noch ein bisschen Zeit. שלמה ist nicht gekommen, נכון? יש לי שאלה. כן. קצטניק כתב רק על שואה? את שואלת אם קצטניק כתב רק על השואה? לא. כתב לפני השואה, כתב הרבה. כן. יחיאל פיינר, שזה קצטניק לפני השואה, אני סיפרתי לכם אולי לא היית, אולי כן היית, ביחד עם מוניק דהן, אנחנו עובדים על ספר של מה שיחיאל פיינר, קצטניק לפני השואה, פרסם בדפוס בעיתונות יידיש בין שתי מלחמות העולם. וכדאי שאני אגיד את זה עוד פעם אם את שואלת. יחיאל פיינר היה הנציג, the representative של צעירי אגודת ישראל בפולין, בין שתי מלחמות העולם. הוא כבר בשנות ה-30 היה משורר שכתב פואמות ביידיש. והוא היה גם עיתונאי שכתב מאמרים פובליציסטיים ביידיש. למשל,
כאשר באוניברסיטה העברית הקימו את החוג לתנ"ך, כן? בשנות ה-30, הוא כתב מאמר נגד בעיתונות ביידיש בפולין. יחיאל פיינר כתב גם סיפורים ביידיש בין שתי מלחמות העולם, והדפיס אותם בעיתונות ביידיש. מה שאני רוצה להגיד הוא שיחיאל פיינר, לפני שהוא היה קצטניק בשואה, בין שתי מלחמות העולם, יחיאל פיינר היה גם סופר, גם משורר, גם עיתונאי, ואת כל הדברים שהוא פרסם בדפוס, בעיקר ביידיש, מוניק דהן מצא ואוספת, אני מצאתי הרבה פחות, ואנחנו ביחד רוצים להוציא ספר של כתבי יחיאל פיינר בפולין בין שתי מלחמות העולם, ספר דו-לשוני, המקור ביידיש של כל מה שהוא כתב ופרסם, ומול זה התרגום לעברית. אז אפשר kennen wir lernen ein bisschen farther Milchome von פיינר. eine gute Idee. Poeme oder Das ist Sipur. eine gute Idee. Und ich will fragen bei Monique Dehan, also wie das ist eine beschützliche Endeavor. Ich will beten bei Monique Dehan, sie soll helfen, beschließen was. Und אפשר wird sie euch sich משתתף sein, sie wird euch sein. Eine gute Idee, ich will reden mit dir. Okay, dann. Wegen dem. Ich habe euch geschickt ein Meise von Leonard Michaels, das heißt... Ich will reden wegen dem. Ich will euch sagen, wegen dem, ich habe vergessen. Ich sage bei Onhe. Ich habe bekommen, sei die Meise und sei mein Jiddisch, dem Artikel von dem Professor. Und ich habe sie gegräht heute in der Früh, als Galia soll mir überlehnen dem Artikel. Aber also wie wir gewollt endigen, wegstellen in Akademia Edu, eine von unseren Zoom-Treffungen, wo sie ein jüdischer Schreiber, haben wir nicht gehabt genug Zeit. Aber ich will Donnerstag in der Früh, wir treffen sich, überlehnen mit Galian, ich will nicht vergessen, den Artikel von dem Professor Mai Jiddisch. Aber ich will nur sagen, als die Meise, was heißt Nachman, Raphael Nachman, ist ein Mathematiker, ist gefahren in Polen, in Krakow. Und in die Meise... Wer ist der Mathematiker? Der Professor zu Nachman? Nachman, ja. Die Protagonist. Ja. Und in efter die 70er Jahre, 1970s, 1980s, wenn Polen... 70er Jahre. Oder die achte, wenn Polen ist gewesen unter kommunistischer Land, ja. Und hat gehabt a polnische, like a guide, a Madricha. A polish Madrich. Ja, und sie hat gewollt ihm nehmen zu Auschwitz. Weil wenn man vorhin kein Polen, Krakow, wo geht man, ja? Ja, die alle Touristen. Und schreibt, wir tracht in Kopf, als ich will gucken,
das Leben, der Synagoge, wo mein Ich will betrachten dem Leben, כן. Ja, die Und der Synagoge. Vergangenheit. Ja. Als wenn redt wegen der Katzetnik und ich frage euch zu lernen etwas früher von dem Holocaust, als der Montig wegen die die meisten. Ja, okay. Sehr interessant. Okay, ich darf rausgehen. Okay, gleich. Okay, schönen Dank. Wir müssen sich treffen Donnerstag. Okay. Thank you, Vera. Thank you. Yes, sie schon 56 Minuten. אבל את צריכה לסגור לי. I have to close. Wait, I have to close the recording. Okay.